Kann ich Aquarienpflanzen direkt einsetzen oder erst ein paar Tage wässern, spülen? Ich sag mal, heute meines Wissens ist es verboten, Aquarienpflanzen mit Pflanzenschutzmitteln zu sprühen. Ich weiß noch früher, da wurde ich mal eingeladen von einer holländischen Wasserpflanzenfarm. Und die wollten gerne, dass ich mit denen oder dass ich mit denen eine Mooszuchtanlage aufbaue. Und da hat man mir, oder da war ich also auch länger über den Feierabend hinaus. Ja, und dann gegen Feierabend plötzlich fing es überall an zu sprühen. Ja, und da haben die Pflanzenschutzmittel versprüht. Also speziell bei Topfpflanzen, ja, so speziell Topfpflanzen. Wurden da natürlich eingenebelt. Ja, und aus dem Grunde habe ich zumindest früher gesagt, bitte Leute, habt ihr niedere Tiere im Aquarium? Ja, Garnelen, Schnecken oder was auch immer. Dann bitte setzt eure Topfpflanzen auf keinen Fall sofort ins Aquarium, sondern lasst die erstmal etliche Zeit wässern. Ja, weil diese Pflanzenschutzmittel, entweder lösen sie sich ab oder irgendwann werden die einfach auch zersetzt. Ja. Aber soweit ich das weiß, zumindest, ich sag mal, von Tropica, glaube ich, die verwenden sowas nicht mehr. Oder generell nicht und Dennerle, glaube ich, auch nicht. Ansonsten, bei Invitros braucht man eh keine Angst zu haben. Ja, da passiert gar nichts. Aber ich sag mal, bei Pflanzen aus nicht klarer Quelle, ja, vornehmlich Topfpflanzen, ja, wo also nicht anhand der Beschriftung oder was auch immer ganz klar zu erkennen ist, ob die Pflanzen aus einer zuverlässigen Quelle kommen, da wäre ich auch heute noch vorsichtig, zumindest dann, wenn man zum Beispiel Garnelen im Aquarium hat, ja, also dann würde ich die wirklich erstmal ganz schön lange wässern und vielleicht erstmal in ein, was weiß ich, Quarantänebecken setzen oder was, wo die quasi erstmal sich ordentlich auskotzen können, den Scheiß wieder loswerden. Falls jemand bisher noch nicht auf Like gedrückt haben sollte, der möchte das oder könnte das ja noch tun, außer ihr findet, dass ich hier richtig Scheiße erzählt habe.